Die Revolution rückt näher. Und die Reapers brauchen mehr Ausrüstung. Stehlen Sie einen Panzerwagen für mich. Einen Panzerwagen? Kommt sofort. Der Panzerwagen, ja, pass auf. Ja, den Moped. Wobei, wart einmal. Nimm den da. Hat der? Hat, oder? Amaya Oldman. Oldtimer. Aber er fährt. Das ist die Hauptsach. Halt, wart einmal. Ich hatte dich gerochen. Sorry. Fahrzeugteil. Der Propaganda-LKW. Aber wenn ich den hochlok, dann flippt die wieder aus. Gekonnt. Jawohl. Gescheiter Burnout und fort bin ich. Da drin. Wollt ich grad sagen, da ist bestimmt was. Moment, wir parken richtig ein. Wie ein Profi. Ja, das. So macht man das in Bayern. Waffenteil. Du, wart einmal. Bin ich gegangen? Was kann ich denn heute für dich tun? Der Waffenhändler? Ich brauch was. Jetzt hab ich 18 Waffenteile. Da könnte man meine Granaten ausbauen. 10 Punkte, machen wir. 55.000, haben wir. Upgrade, Moment, gleich. Oh, die Lieferung kommt sofort. Das Zeug kommt jetzt. Etwas schneller als Amazon. Aber jetzt zur Mission. Hat er gemeint. Der Panzerwagen, ja, wo ist denn der? Da drin, am Offroad. Der Old Man kann das. Vorsicht, jetzt wird grellig. Vorbei kann er, geht das? Ja, vielseitig. Also, Bumm in deinem Song, ja, darf ich. So, pass auf, da unten. Eine Basis, oder? Wahrscheinlich. Und wenn ich da reinspazier, dann dran die durch. Da wollen wir ja. Wollen wir wohl drin? Bin ich drüber. Jawohl. Du weißt schon mal, dass ich da bin. So, lass die springen. Über die Klinge der Vergeltung. Rumsti, bumsti. von hinten. Ah, dieses großartige Fahrzeug wird unserer Sache gute Dienste leisten. Holen Sie's. Sie haben ihn. Bringen Sie ihn mir, Genosse. Hey, Razorback. Mit Kanone. Ja, Freunde, da rumpelt sich was. Wo hat der gleich die Hubschrauber? Krawallo! Wir brauchen Luftunterstützung, schnell! Hey, wo bin ich jetzt? Wo bin ich hier hin? Den Panzerwagen abliefern. Aber wo? In eine andere Richtung, ja, praktisch. Links herum. Wir haben Sichtkontakt. Erbitte Verstärkung. Wer hat den Sichtkontakt? Der Heli. Der sollte links vor mir sein. My friend, get out the way. Da fliegt er, seht das? Oh, Kämpfer. Ja, holt mich ab da, geh weg da. Ich hab das noch Kilometer. Jawohl. Hier, voll der Depp des Tages. Hey, geil, G. Runter von der Straße, ihr Spinner! Sprenggranaten, oder? Respekt. Ja, Freunde! Da flogen sie. Befreit. Ich glaub, da fliegt uns die befreit. War das eine Bullengabe? Wahrscheinlich, oder? Wo mal? Finsteren Zeiten. Quadfahrer, pass auf. Ich kann auch fliegen. Oh, Baby. Geht doch. Panzerfahrzeug Marke Panau. Jetzt ganz schön süß. So, passt das? Muss passen. Sehr gut. Das stählerne Monster gehört uns. Wir werden es sinnvoll einsetzen, glauben Sie mir. Da gibt's ein Rennen und der Silbermond. Rennen vor die Grunde. Energy. Wer sind die Preise da beschissen, oder? Also für meinen Geschmack schießen die zu scharf. Schmeckt mir nicht. Da geh ich freiwillig. Pass auf. Hey, Sie! Sie, halt! Sie, halt, bin futt. Melde Feind in unserem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Oh, Scheiße. Ja, geh wieder link durch. Ja, pass auf. Eine Mission da unten, Scheiße. Mach ich die noch? Weil grad da is. 1 Kilometer, geht schon. Wobei, wo ich da? Mit dem Buggy. Der kann das. Mit dem saus ich durchs Gemüse. Und? Das war's schon. Da lieg ich im Straßengraben. Salva mia! Ein Mosca 2000. Eine geile Kiste. Burnout? Kann er nicht. Ja, man, ich will ihm die Pferdestärken. Und der Held kommt geritten. Auf dem Moped der Vergeltung. Was habt ihr da? Die Gaspumpe. Wir haben hier Feindaktivität. Schickt alle verfügbaren Einheiten. Ey, warte mal. Da gibt's ja was. Oh, es gibt noch mehr. Oh, Scheiße. Hey, Scorpio! Wir helfen Ihnen! Wer hilft mir? Meine Freund? Sehr gut. Ja, ist er doch. Info. Einsteigen! Aber Kumpel, einen Schützen brauch ich. Steig du auf? Steig nicht auf. War das die Ulla Boys? Wahrscheinlich, oder? Ich nix, Ulla Boy. Roaches. So, dann mach ich noch die Mission. Und dann saus ich um. Die Agenturmission. Hey, die Roaches. Die hol ich mit dem Boot ab. Ein geiler Service. Harassment Anwesen. Auf Tanay Raya. Du haust ja? Darf ich mich kurz vorstellen? Ich bin Razak Razman. Einige nennen mich Razor. Ich bin der Anführer der Roaches. Ich hab gehört, Sie könnten Hilfe brauchen. Ich habe schon von Ihrem blutigen Handwerk gehört, Scorpio. Okay, spricht hier rum. Ich tue, was ich tun muss, um den Job zu erledigen. Das ist gut. Ich hoffe, wir finden eine für beide Seiten akzeptable Vereinbarung. Um ehrlich zu sein, Mr. Razman, ich habe meine Gründe. Ich soll einen Amerikaner finden und töten. Interessant. Erzählen Sie mir mehr. Einen sehr gefährlichen Mann, auf den ein Kopfgeld ausgesetzt ist. Man sagte mir, Sie können mir helfen. Das stimmt. Wenn Sie für mich arbeiten, kommen Sie in den Genuss aller Vorteile unserer Organisation. Als wären Sie einer von uns. Okay. Ich arbeite für Sie und Sie halten mich auf dem Laufenden. Sie kommen gleich zur Sache. Kein Blabla. Das ist gut. Wir sind im Geschäft. Mister Razman, bin ein Mann der Taten statt der langen Worte. Ich bin Geschäftsmann, Scorpio. Ich liefere, was meine Kunden bestellen. Aber mittlerweile übersteigt der Bedarf meine hiesigen Möglichkeiten. Sprich, ich muss expandieren. Pelabuhan Saudagar ist der größte Hafen von Panau und traditionell ein wichtiger Umschlagplatz für Schmuggelgut. Für Geschäftsleute wie mich. Leider hat der Präsident den Hafen schließen lassen. Außer für seine eigenen Geschäfte. Sie müssen mir helfen, diesen Hafen zu übernehmen. Pelabuhan Saudagar braucht dringend einen neuen Hafenmeister. Meine Männer werden Ihnen den Weg zeigen. Okay, das bedeutet, wir übernehmen jetzt den Hafen. Mit aller Gewalt. Ab hier gehen Sie bis zum Zentrum des Hafens voraus. Anschließend hacke ich mich in das Netzwerk der Anlage und ändere die Steuercodes. Gehen wir. Ja, Johnny. Und vergessen Sie nicht, wenn ich sterbe, war alles umsonst. Okay, vorrücken, wir haben ihn. So, rückt vor. An die Front. Get over here. Der Feind ist durchgebrochen. Moment, häng ich doch. Wo liegt der Plan? Wir kommen nicht rein. Scorpio, finden Sie einen Weg hinein und öffnen Sie den Zugang von innen. Der Zugang von innen. Stellung halten, Roaches! Gebt Scorpio Deckung! Hier war schon mal nix. Wart emal. Keine Muni mehr. Ja. Ritter, der Hafen ist offen wie ein Scheunentor. Also los! Der Hafen wird überrannt! Defensivstellung! Wir müssen die nächste Blockade nehmen! Also vorwärts! Ah, sie ziehen sich zurück! Rücken wir vor! Moment, lass ruppeln. In de Kisten. Wart emal. Mach's so. Oh, Scheiße, hey, du. Guter Plan. Oder bitte bleiben Sie langen. Weil die Energy gibt genau richtig. Da gibt's Muni. Und weiter geht's. Scharfschützen! Töten Sie sie! Töten! Der fliegt oben. Gut! Ausschwärmen, Roaches! Kran Führerhaus. Ich glaub, den kann man mit der richtigen Waffe zerschießen. Ich seh ihn. Da fliegt die Tür weiter. Komm mal doch. Alles klar, los, los, los! Wir sind gleich da, Roaches! Alarm! Sie rücken zum Das ist Gewehrmunition, Nicke. Haltet sie auf, Jungs! Moment, wo hinten? Jetzt. Energy brauchst bloß. Nicht wirklich, gell? Geschütz! Scorpio, schalten Sie es aus! Ein Geschütz. Alter, haben wir gleich. Hey, die Brüder, das ist scharf. Aber ich glaub, das ist schärfer. Er hat keine Deckung. Da ist der Bastard. Die Küste ist gesichert. Also weiter. Pass auf, Energy. Muni. Wir sind da. Scorpio, halten Sie mir den Rücken frei, während ich das System hacke. Herr Rumpel hackt. Bleibt standhaft, Roaches! Da kommen die Hunde der Regierung! Die Schweine der Regierung. Her damit. Die rotten dich um. Mann, mit der Knarre. Scheiße, halten Sie sie auf! Jawohl. Der Festungskommandeur. Im Heli. Her damit. Den krieg ich schon klar, die Sau. Hört das? Hier reingerannt. Okay, ich hab's gleich geschafft. Alles futz! Scorpio, Scorpio! Und? Keiner feuert mehr? Toll, Freund. So, meinen Einflussbereich vergrößert. Hab jede Menge neue Missionen, schön. Du Heiliger. Und ich bin jetzt da drum. Und ich wollt ja da mit zum Weißen Tiger.